Hey, hui. Dort kann ich in der Lava planschen. Macht mir fei nix mehr aus. So, etwas Energy. Die hab ich nötig. So, da sind wir direkt bei der Seele. Die dunklen Seelen gehören mir. Pass auf. Da gibt's erinnert acht Seelen. Zwei hab ich. Eine weiter hinten, ja, die krieg ich noch nicht. Pass auf, schau ich noch mal um. Denn da gibt's noch ein bissel was zum Abräumen. Hab ich gespeichert? Wird schon gehen. Doppelt hält besser. Pass auf, dort rum. Da noch was. Und drunten in der Lava, warte mal. Gleich glaub ich. Opfergaben brauch ich. So, 30 haben wir schon wieder. Das heißt, wenn ich nur 70 auftreib, dann krieg ich einen weiteren Lebenspunkt. Na gut, gibt nichts mehr. Pass auf, da herum. Und da bin ich dann. Da rum. Pass auf, da drunten war ich schon. Aber ja, gib ihn du. Da hinten weiter eine Seele. Und da warten lauter so Platten. Geh wieder hoch, oder? So, da war doch noch die Lava. Pass auf. Da bleibt ja noch rum. Die große Schieß. Oh, springt dann durch. Also, bissel Jump'n'Run, gell? Und eine weitere Seele. Die dunklen Seelen gehören mir. Aber ja, gibt noch mehr. Alter, da war doch. Steht da drunten. Da hammer nix. Jawohl. 36. Und jetzt moin i, da hinten war doch noch was. Scheiße, da muss ich nochmal um mich. Die Frage, schaff ich's so, ohne schwenken zu müssen? Na gut, geht das so aa. Mit ein bissel Augenmaß, gell? Also, wart einmal. Da herum war. Was ist da? Aber hinten beim Tattoo. Steckt das da unten drin hat. Da kann was geben. Mit ein bissel Glück. Wenn mer kein Glück haben, dann gibt's nix. Scheiße, schön, gar nix. Ja gut, war ein Reinfall. Also, dann saus ich zurück. Zum Anfang. Komm schon, Angsthase. So, jetzt hopsi. Domi. Der hat da vorhin den Hammer runnergehaut. Und damit hab ich eine Brücke aktiviert. Geht das? Scheiße, ich bin dumm. Ich könnt da springen, aber ich hab immer den Schädel noch. Wobei, da gibt's gut Goodies. Aber wahrscheinlich Opfergaben. Scheiße. Moin das. Oder wart einmal. Kann ich über die Kante? Hält das fest? Niki. Scheiße. Jetzt muss ich leider die Goodies liegen lassen. Weil ich Depp net umkomm. Ach so, bin ich da drin. Ja, ich brauch dringend diese Voodoo-Waffen. Für die Bodenplatten. Da war eine Seele. Und da komm ich runter. Scheiße. Ja, gut überzeugt. Ich kann da drin noch nichts ausrichten. Aber da drum, gell, da war ich noch net. Und ich dät sagen, wenn wir da fertig sind, dann werden wir die anderen Level noch ein bissel abgrasen. Aber hallo, liebe Schwestern. Also, die Rippige sind erwacht. Freut mich natürlich. Hören Sie, Jodo. Pass auf, was spricht denn da? Die Seele, scheiße, da draußen. Komm, weg mit dir. Jetzt hab ich da draußen die Blutwelle aktiviert. Scheiße. Wo war denn das? War da schon drunten? Die Tür da rummert. Ich hab's. Mein Gott, schön. Kein Opfer geben. Noch nicht mal ohne. So, was spricht dann links? Da komm ich bei denen Herrschaften raus. Gute Frau. Kriegst du mehr? Kriegst du mehr? Weil die haben mir gerade die Hucken voll. Pass auf, gespeichert hab ich. Hab ich da. Jetzt Vergnügen. Oh, wir haben den da. Außer da hinten haben wir nix. Aber die Blutquelle. Aber das ist der verkehrte. Da ist die Seele nicht. Hey, zu Opfergaben. Das war der Schalter für das Radl. Und da ist die Seele. Aha, da gibt noch mehrere. Die Schwestern erwachen. Lady in Red. Wo ist denn die? Da hinten irgendwo. Zu der komm ich gleich. Pass auf, ein gezielter Sprung ins Glück. Dunkle Seelen gehören mir. So, jetzt hab ich 75. Und den neunten Level, den krieg ich ab 95. Das heißt, 20 brauch ich noch. Ja, Mann, durch da. Au. So, sie ballert schon ganz munter. Hey, Moment. War ein Durchhänger. Jetzt hab ich allerdings links auch noch eine Seele, gell? Bin gespannt, wie ich da umkommen soll. Die dunklen Seelen gehören mir. Pass auf, da drüben. Energy. In der Sackgasse. Wobei, gibt's einen Schalter. Wie schaut's denn aus? Ach so. Und der spült mir jetzt mit der Lava noch rum, oder wie? Jawohl, seht das. Ein Service. Die dunklen Seelen gehören mir. So, jetzt hab ich da erinnert. Acht Seelen. Sechs hab ich. Und zwei Mann kriegen wir erst später. Das heißt, jetzt sind wir erstmal fertig da drin. Im Tempel. Oh, jetzt ist wieder da. Dann bin ich aber fort. Okay, Leute, jetzt schwing ich mich. Den Tempel des Lebens. Oane gibt's do noch.